John Maynard Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe sein Lohn. John Maynard Die Schwalbe fliegt über den Erisee. Gischt schwämmt über den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudern an John Maynard herantritt alles. Wie weit noch Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten. Halbe Stunde. Alle Herzen sind froh. Alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie Schrei. Feuer! Weiß was da klang. Und ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammenlichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere? Bunt gemengt. Am Bugsprit stehen sie zusammengedrängt. Am Bugsprit vorne ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst. Doch die Qualmwolke steht. Der Käpt'n nach dem Steuer spät. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann. Aber durch Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr. Ich bin. Auf den Strand. In die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt aus! Hallo! Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und antwort schalt's mit der strebenden Stimme. Ja, Herr. Ich halte's. Und in die Brandung war's Klippe, war's Stein. Jagte die Schwalbe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung. Der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten. Das Feuer verschwellt. Gerettet alle. Nur einer fehlt. Alle Glocken gehen. Ihre Töne schwellen. Himmel an aus Kirchen und Kapellen. Einklingen und läuten. Sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. Zehntausend Folgen oder mehr. Und kein Auge im Zug, das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kron. Er starb für uns. Unsere Liebe. Sein Lohn. John Maynard.